In einem fernen Land, auf einem hohen Berg, leben seit jeher die Hüter der Drachenherzen. Fuku an Taua, bitte kommen. Er bitte Landeerlaubnis. Taua an Fuku, Landeerlaubnis erteilt. Setze zur Landung an. Drei, zwei, eins. Nicht müde, ein Schwert. Blasebald, bitte einmal heiß machen. Danke. Drahtum greift, da! Daher mit den Drachenherzen. Alle Mann an die Waffen, schließt die Tore. Ha! Ha! Kai! Yahu! Yuuu! Tchoo! Ah ha! Die Fahne! Uh oh. Hey, könnt ihr die Drachenfalle wieder hoch machen? Der Film ist doch sowieso vorbei. Die haben mich vergessen.